Train I ride, 16 coaches long. Ja, apropos Mystery Train. Gibt ja dem ÖV so die alten Männer, die ging alles kommentieren, oder, die vorbeizieht. Jeden Firmennamen vorlesen. Oh ja, der Marazzi, schau da, ja. Oh, der Ebi gibt es auch ging noch, ja. Oh, dort tun sie die Bäume schneiden. Schau, Rudi, sie tun die. Ja, im Frühling muss man die Bäume schneiden, ja. Oh, da Köderabfuhr, schau da, Köderabfuhr. Seht's, Rudi vis-à-vis schweigt. Gleis 2 gäng wie gäng pünktlich, ja, schau, schau, Rudi, Blümlisalp hat Nebel, du, der Kari ist doch auch oben. Sie fragt vielleicht, welcher Kari. Der ist doch auch oben gewesen, fischen am Öschinensee. Sie fragt, welcher Kari. Haben wir einen im Franzi Kari, im Fredu der Brütsch. Gott ist Gott aus Bert und der Guckus, der Kari, also, Rudi, du hast doch welcher Kari. Sie schweigt. Und du hast das Gefühl, die schweigt seit 59 Jahren. Die hat es 1976 verpasst, die Scheidung einzugeben, seit der Schweizer. Und er laffert und laffert. Und hey, mal, der Kari, der war auch fischen am Öschinensee. Also, Trudi, du musst doch wissen. Hey, Gott ist Gott aus Bert und der Gut. Hey, eben der Kari, sag ich doch. Und jetzt ist mir eben aufgefallen, jetzt kommen die alten Frauen mit diesen Lafferi-Mannen gäng wie mehr in Ruhewagen. Mal, das beobachte ich dauernd. Kommen sie mit in den Ruhewagen, er merkt es zuerst nicht. Dann, wenn er anfängt zu praschauern, zeigt sie auf das Schildli, macht pssst. Dann hat sie bis Winterthur Ruhe.